Herzlich willkommen zu unserem heutigen Interview. Mein Name ist Caroline Aguero Villegas und wir werden jetzt mal ein bisschen über die Berufsbildung sprechen, wie Ihre Eindrücke sind, was Sie an Erfahrungen diesbezüglich haben und was Sie machen, wo Sie tätig sind. Genau. Also, ich bin Leiterin vom Bildungszentrum IB Mitte GmbH in Chemnitz und auch vom Bildungszentrum in Schopau. Und wir haben gerade damit zu tun, auch einen Kinder- und Jugendnotdienst in der Stadt Chemnitz zu öffnen. Das heißt, ein spannendes, vielseitiges Spektrum an Bildungsarbeit hier in der Stadt Chemnitz. Mein Name ist Monika Seidel. Okay, vielen herzlichen Dank. Und arbeiten Sie auch regelmäßig mit lokalen Unternehmen zusammen? Und wie sieht diese Zusammenarbeit aus? Ja, es ist ganz wichtig für uns als Bildungszentrum, mit den Unternehmen der Region vernetzt zu sein. Das schließt Chemnitz ein, aber eben auch alle angrenzenden Regionen, insbesondere logischerweise den Erzgebirgskreis, weil ja das Bildungszentrum Schopau mit zu uns gehört. Wir sind in verschiedenen Gremien vernetzt, das heißt, wir sind Mitglied beim Unternehmerstammtisch, auch Mitglied vom BVMW, also vom Bundesverband der mittelständischen Wirtschaft. Dort nehmen wir regelmäßig an Netzwerktreffen teil, so dass wir die Chance haben, direkt mit den Unternehmern ins Gespräch zu gehen und dort für unsere Auszubildenden, die in der Regel schwächer sind oder größere soziale Probleme haben, eben in betriebliche Ausbildung zu integrieren, beziehungsweise auch für Teilnehmende, die noch in der Berufsvorbereitung sind, Möglichkeiten zu finden, in einem Betrieb eine Ausbildungschance zu erhalten. Klingt sehr spannend und interessant. Und was sind Ihrer Meinung nach die Hauptvorteile einer Zusammenarbeit von Berufsbildungseinrichtungen und von Unternehmen bei der Bereitstellung von berufsbezogenen Lernmöglichkeiten für Arbeitnehmer? Die Frage stellt sich hier in Deutschland ein bisschen anders, weil wir ja tatsächlich schon das duale Berufsausbildungssystem integriert haben. Das bedeutet, dass Schulabgänger direkt bei einem Betrieb einen Ausbildungsplatz erhalten und 3 Tage in der Woche also in ihrem Betrieb tätig sind und danach an 2 Tagen in der Woche die Berufsschule besuchen, sozusagen schon direkt auf die Anforderungen im Betrieb vorbereitet werden. Nur für junge Leute, die nicht unmittelbar nach der Schule einen Ausbildungsplatz im Betrieb erhalten können, für die sind wir zuständig. Das heißt, die Agentur für Arbeit zahlt eben Möglichkeiten dieser Berufsausbildung, einer sogenannten, also über eine Förderung, Berufsausbildung in außerbetrieblichen Einrichtungen oder Reha-Ausbildung für eben Rehabilitanten oder sozial benachteiligte Jugendliche. Und wenn wir mit den Betrieben zusammenarbeiten, haben wir die Chance, dass eben auch unsere Auszubildenden über betriebliche Phasen, so nennen wir das, nicht mehr Praktikum, sondern betriebliche Phasen, im Betrieb sich präsentieren können, von sich überzeugen können, von dem, was sie bei uns gelernt haben, zeigen können, dass sie wertvolle Auszubildende in dem Betrieb wären, in dem Unternehmen was beitragen könnten, so dass wir eben eine betriebliche Eingliederung bewirken können, eben durch die Zusammenarbeit mit den Unternehmen. Auf der Basis dieser Zusammenarbeit, also unsere Sozialpädagogen, die die Auszubildenden auch begleiten auch diese betrieblichen Phasen und erfahren dort eben auch genau, wie die Erwartungen an Auszubildende sind, welche praktischen Fähigkeiten die Auszubildenden mitbringen sollen, welche Schlüsselqualifikationen gefordert sind, so dass wir wiederum, dadurch, dass wir von den Unternehmen das erfahren, bei unseren Auszubildenden sehr stark darauf achten können, diese Bereiche eben auch mit in unsere Förderung einzubeziehen. Und gerade aktuell, das weiß aber wahrscheinlich auch jeder, sind eben die Schlüsselkompetenzen im Bereich der sozialen Kompetenzen, kurz Soft Skills, tatsächlich am häufigsten bemängelt, wenn sie fehlen bei den Schulabgängern. Und deshalb legen wir halt in unserer Förderung, in unserer Ausbildung auch großen Wert darauf, das unseren Jugendlichen mitzugeben. Das ist alles sehr gut nachvollziehbar, was Sie erzählen. Und was sind Ihrer Meinung nach die größten Herausforderungen bei der Zusammenarbeit von Berufsbildungseinrichtungen und Unternehmen, um ein erfolgreiches Programm für berufsbezogenes Lernen zu etablieren, zu entwickeln? Also tatsächlich ist das so, dass ich festgestellt habe, bei den Netzwerktreffen von dem BVMW, von dem ich vorhin sprach,
dass immer wenn ich die Betriebsinhaber selbst frage, ob sie ausbilden, dass ganz häufig die Antwort kommt, nein. Das heißt, viele Betriebe haben die Notwendigkeit noch nicht erkannt, ihren eigenen Nachwuchs selbst ausbilden zu müssen. Viele Betriebe, gerade im Erzgebirgskreis, werden mit ihrem Gründer, der dann irgendwann mal in Rente geht, aufhören zu existieren, weil eben keine Nachfolge gesichert ist. Und die Betriebe haben noch nicht erkannt, dass es notwendig ist, eben für die Wirtschaft in Sachsen, dass sie selber ausbilden müssen. Und hier Kooperationen zu schließen, also sprich, wir bieten auch an, die Ausbildung für den Betrieb mit zu unternehmen oder mit zu unterstützen, wenn die Jugendlichen halt besondere Förderbedarfe haben. Da zu überzeugen, dass diese Notwendigkeit besteht, das ist erstmal die größte Herausforderung. Und dann gibt es ja schon gut funktionierende Kooperationen, zum Beispiel in der Sprachförderung, gerade wenn wir Jugendliche mit Migrationshintergrund bei uns ausbilden und weiter fördern, wenn sie dann im Betrieb übernommen werden. Solche Beispiele gibt es schon, dass wir dann weiter unterstützen, damit die Auszubildenden auch erfolgreich dann ihre Ausbildung im Betrieb fortsetzen können. Okay, danke schön. Und wie können Ihrer Erfahrung nach Berufsbildungsanbieter und Unternehmen besser zusammenarbeiten, um eine hochqualifiziertere Programmentwicklung für Kurse für berufsbegleitendes Lernen anzubieten, zu entwickeln? Also die Zusammenarbeit ist schon gut. Es müsste noch klarere Strukturen geben, in welchen Bereichen die Zusammenarbeit erforderlich wird. Das eine wäre jetzt zum Beispiel dieser Bereich der Sprachförderung. Das nächste könnte eben der Bereich in modernen Technologien sein. Und da wäre eben die Frage, wie können wir diese Bedarfe erstmal analysieren, benennen und dann dafür eben nochmal Partnerschaften schließen, die unter einem Dachverband stehen. Also sprich, wenn wir jetzt über diesen Berufsverband der mittelständischen Wirtschaft sprechen, wäre eben günstig, wenn dort verschiedene Ressorts sich mit diesen Inhalten nochmal konkreter auseinandersetzen und da die Bildungsträger und die Betriebe zusammenführen, eben nach dem schon vorher analysierten Bedarf. Also dass es nicht so breit gefächert ist, sondern dass man hier schon genauer hinschaut, wer benötigt was. Und dann könnten wir unsere Angebote darauf abstimmen. Alles sehr gut nachvollziehbar, sehr gut verständlich, auch was Sie erzählt haben. Und vielen Dank erstmal von meinerseits für das Interview. Und dann wünsche ich Ihnen auf jeden Fall noch einen wunderschönen Tag. Das wünsche ich Ihnen auch. Ja, dann bis bald. Ja, danke.